3, 2, 1, Abflug! Nervös oder geht? Es geht. Das ist gut. Wir machen das ganz locker und entspannt hier. Kannst du auch anziehen. Eine 5. Genau. Jo, Hände an der Route schlaufen. So, beginne Maske auf, oder? Du darfst gleich deine Maske abnehmen. Gleich. Hände an der Schlaufen. Bisschen mit nach vorne. Jo, entspannt stehen bleiben. Okay. Maske darfst du jetzt runterziehen. Oh. 3, 2, 1, Abflug!